So, des Rückspiel steht da gegen die Italiener. Und wir haben da unentschieden gespielt. Des heißt, uns reicht wieder unentschieden, also 0:0, wenn wir spielen. Dann gewinnen wir wegen der besseren Auswärtstore. Und die spielen so, gell? So, wer is alles fit? Oh, gar keiner is fit. Scheißdreck. Was mach ich denn jetzt? Navio, der muss jetzt spielen. Weil Beister nicht in Form is. So, Ilicevic, der bleibt daheim. Dann nehmen wir Sobiech mit. Drobny bleibt auch daheim. Dafür nehmen wir Tesche mit, der kann nämlich links und rechts spielen. Ja, Campbell muss diesmal auch daheim bleiben. Ja, und die mag ich alle drin lassen. Weil das unsere Stammspieler sind. So, der HSV daheim gegen Udinese Calcio im Rückspiel von der Europa League. Und die müssen mindestens ein Tor schießen, oder? Ja, die müssen eins schießen. Wir müssen im Grunde überhaupt keins schießen. Außer sie täten jetzt 1:0 führen, dann müssen wir auch schießen. Um wenigstens in die Verlängerung zu kommen. Das war die erste große Chance durch Sissoko. Und es gibt Abstoß, oder? Ecke. Also, das war die Torchance zum 1:0 für Hamburg. Alter, Navio, der Kleinste. Kommt zum Kopfball. Gibt's denn sowas? Van der Vaart. Oh, da war Domizzi noch dazwischen. Und Muriel. Ja, so leicht wird es nicht, Kumpel. Domizzi. Wenn wir ja den Fehler im Hinspiel nicht gemacht hätten, dann hätten wir ja 1:0 gewonnen. Beim Hinspiel haben wir doch den Fehler gemacht, da mit die Abwehrspieler. Und dann haben die Italiener das natürlich nutzen können. Ja, schießt er jetzt mal. Und das war ein Foulspiel von Jansen. Sehr kleinig wieder, oder? Alter, Alu. So. Konter wie die Hamburger. Ja, Mascherano pennt. Chamberlain. Jawohl, der is durch. Immer noch Chamberlain. Glück gehabt. Glück gehabt für die Italiener. So, passt scho. Sissoko. Ja, eigentlich wollt ich Chamberlain noch spielen, aber Lasogga erwischt den net wirklich. Ja, Jansen, rabiat, aber wirksam. Ja, wieder, wer rennt? Gar keiner. Oh, das war gut gespielt. Vorsicht. Ja, die probieren's mit jedem Weitschuss, aber so wird das nix. Es sei denn, man schießt so wie Campbell gegen Leverkusen. Oh, der war gut. Aber Adler en Tick schneller. Solang se net treffen, is das überhaupt kein Problem. Jetzt müssen wir ihn stoppen. Was, das war ein Foulspiel? Ich hab doch erst den Ball erwischt, oder? Hätt ich gemeint. Ja, kleiner Rempler von Lasogga. Und wieder Adler. Wir haben Zeit, also uns pressiert's ja net. Schau da immer. Ja, da hat Mascherano ganz schön austeilt. Aber so muss es sein. Internationale Härte. Das pfeift auch net, oder wie? Gibt's denn sowas? Sissoko. Oh, das war der richtige Pass gewesen auf Navio. Tja, da war Muriel zu langsam, gell? Hätt er gemeint, dass er durchkommt. Und ich glaub, jetzt gibt's Gelb, oder? Mindestens. Ja, mindestens. Es gibt sogar Rot. Und damit sind wir nur noch Zehnter. Scheißdreck. Aber das, glaub ich, war ein richtig harter Einstieg von Jansen. Verdammter Scheißdreck. Jetzt sind wir nur noch Zehnter. Gegen 11 bissige Italiener. Alter, hat er den? Im Nachfassen. Adler hat da Dusel gehabt, Alter. Ich mein, der hat den schon sicher gehabt. Gut, auf jeden Fall, wir retten uns in die Halbzeit. Mit 10 Mann nur noch. Jetzt muss ich den irgendwie ersetzen. Pass auf, Mascherano, der is eh nicht so in Form. Dafür kommt nämlich Ochs einer. Und Kapitän wird wieder Van der Vaart. So, jetzt müssen wir uns durchbeißen. Wir sind nur noch Zehnter. Passt schon, gut geklärt. Alles kein Problem. Solang se nicht treffen, die können schießen, wie se wollen. Das ist mir eigentlich relativ egal. Diekmeier. Ja, der Navio, das ist halt einfach nicht der Beste. So, Lasogga, den erwischt er. Na, nicht wirklich. Oh, da war Van der Vaart. Und der zu harmlos. Das war die Entscheidung gewesen. Was heißt, Entscheidung war's ja dann nicht gewesen, aber es war ein guter Vorteil gewesen dann für uns. Und Navio an den Pfosten. Den hätt er nimmer erwischt. Der wird dann vor der Nase ins Tor eingesaust. Jawohl, Diekmeier. Und Einwurf für Calcio. Zokora. Muriel. Haus weg, Burm. Jawohl. Und das war kein Abseits, oder? Ja, aber kein guter Abschluss. Aber zumindest halten wir die Italiener von unserem Tor fern. Und sie können uns keins reinhauen. War nix, war kein Foul. Was? Das zählt, ja? Na ja, bitte. Das war doch harmlos, oder? Der wollte doch einen Freistoß. Knapp daneben, muss man sagen. Aber knapp daneben ist genauso vorbei. Und wenn's noch so knapp ist. So, wir spielen mal ein bissel hinten rundum. Aber bloß nicht gegen den Füße, ne. Das wird fatal. Wieder Ochs. Chamberlain. Und Navio. Das wird's gewinnen jetzt, oder? War ein schöner Pass. Und Calcio Wechsel, das machen wir jetzt genauso. Und zwar geht jetzt, pass auf, Chamberlain geht runner. Dafür kommt Carvalho. Und Alvaro kommt für Lasogga. Substitution on the field. Number 7, Chamberlain. Number 9. Coming on the field, number 13. Number 20. Ja, Djourou, probiert's einfach mal, gell? Warum nicht? Ja, das zählt ja nicht. Oh, Gabriel Silva. Und Diekmeier zur rechten Seite. Gibt Ecke für die Italiener. Und wir haben noch 10 Minuten plus Nachspielzeit. Wir müssen Zeit schinden, heftig. Mit 10 Mann ist da nimmer so viel möglich. Einwurf Calcio. Zielinski. Sissoko. Wer rennt? Keiner. Gut, dann eben nicht. Machen wir lieber Fehlpässe. Genau wie die anderen. Und Navi probiert nochmal. Es gibt Ecke, oder? Nochmal. Genau. So, es gibt 3 Minuten Nachspielzeit. Zeit für a Tor noch. Ja, gibt noch en Foul und e gelbe Karten, oder? Und zwar gegen Van der Vaart. Der hat den Italiener umgehaut. Zeit schinden. Jawohl, er pfeift ab und wir gewinnen. Mehr oder weniger. Und zwar dank eines Auswärtstors. Und somit sind wir im Achtelfinale.